with guns, taken over, but it won't be long. They mesmerize skeletons, kids with guns, kids with guns. Easy does it, they got something to say. Drinking now, pacify. Mein Name ist Darko Banovic und ich bin Profikämpfer. Ich trainiere MMA, Mixed Martial Arts, schon seit fast 8 Jahren. Und ja, wie der Name schon sagt, das sind gemischte Kampfkünste. Das heißt, du musst eigentlich alles beherrschen, da wir im Stand und auch am Boden kämpfen. Warum ich kämpfe, ist eigentlich eine lustige Geschichte. Ich habe eigentlich angefangen nur zu boxen und dann habe ich angefangen, ein bisschen mir das MMA anzuschauen. Und da gab es einen anderen, der heute auch sehr bekannt ist, den Tamerlan Dadaev, der damals auch keine Kämpfe hatte und mir. Und dann gab es Kämpfe in Deutschland und da hat er gesagt, Herr Darko, wollen wir nicht zusammen in Deutschland kämpfen? Und ich habe gerade mal einen Monat MMA trainiert. Und ich habe gesagt, na, ich kriege sicher auf die Goschen dort. Sagt er zu mir, na, du traust dich nicht. Ich habe gesagt, wer traut sich nicht? Und dann sind wir zusammen nach Deutschland gefahren und ja, haben beide den ersten Kampf dort gehabt. Ich habe gewonnen in der zweiten Runde durch ein technisches K.O., da ich davor Boxen trainiert habe. Also hat mir das Boxen sehr viel im Stand geholfen. Aber ich glaube, ich habe mich dann nach dem Kampf 40 Minuten am WC gefreut. Was mich überhaupt an dem Sport fasziniert, ist, wie lebendig man sich fühlt eigentlich, wenn man im Ring dem allen ausgesetzt ist. Ja, das heißt, erst dann fühlt man sich lebendig, da ist der Prater gar nichts dagegen. MMA sieht halt für viele brutal aus, aber ich glaube, jeder sollte mal den Sport ausprobieren, weil es ist gar nicht so, wie es ist. Ich kann es euch nicht beschreiben, es ist ganz was anderes. Das heißt, wir tun uns nicht einmal weh, die Schläge spürst du ja nicht einmal. Es ist wirklich ganz was anderes. Unbeschreiblich, muss man es selber erleben. Mein letzter Kampf, den habe ich gewonnen in der ersten Runde mit Submission und mit Kimura. Und ja, na Gott sei Dank, oder? Also bei meinen Kämpfen, da schauen eigentlich alle Freunde sind immer dabei, entweder fliegen oder fahren die mit oder sind zu Hause beim Livestream. Und halt meine Familie ist auch immer dabei, die Freundin unterstützt mich auch sehr. Eigentlich sind alle dabei. Also für meine Freundin, ich glaube im letzten Kampf haben wir alle gesehen im Video, wie das für sie ist. Ich glaube, die war die lauteste in der ganzen Halle. Für meine Familie, mein Vater geht ganz cool damit um. Ja. Ich weiß nicht, vielleicht zeigt das auch gar nicht, keine Ahnung. Ja. Aber meine Mama hat mich schon gefragt, warum ich mich nicht für Schach entschieden habe oder Golf. Ja. Ich bin im 5. Bezirk aufgewachsen, hatte eigentlich eine schöne Kindheit. Und ja, ich glaube, das prägt mich heute noch immer. Ui, der Darko in der Schule oder sagen wir so, in den Schulen. Also ich habe derzeit nebenbei noch die Abendschule gemacht und irgendwann einmal wurde das Angebot so gut, dass ich mich entscheiden musste, weil es geht nicht beides. Du kannst nicht Vollzeit die Schule machen und lernen und Vollzeit nebenbei kämpfen oder Vollzeit trainieren wie ein Profi, das ist unmöglich. Also ich habe es gemacht und nach fast 3 Jahren habe ich gesagt, es geht nicht mehr und habe mich für den Sport entschieden, für das, was mich glücklich macht. Die Reaktion von meinen Freunden, dass ich Kämpfer werde, also im 5. war es cool. Also die waren voll dafür und haben mich auch unterstützt. Meine Eltern haben es am Anfang nicht ganz ernst genommen, weil das eher mehr, ich gehe mal kämpfen oder so. Und dann, wo sie es gesehen haben, ich meine das ernst, so dass ich wirklich viel Zeit investiere, haben die angefangen, mich sogar zu unterstützen. Das heißt, wenn ich mal zu Hause länger geschlafen habe, hat mich meine Mama aufgeweckt und hat gesagt, geh zum Training, du verschläfst das noch. Ja. Freunde sind sehr wichtig für mich. Ja. Also die bilden eine Familie, die bilden ein Team. Die sagen sich, ja, du schaffst das und bleib dahinter und du wirst es noch schaffen. Und die motivieren dich auch. Ja. Wenn ich nicht im Training bin,
Ich suche meistens nach den Dragon Balls. Das musste jetzt sein. Kids with guns, kids with guns, taken over by one belong, they mesmerize. Eigentlich, der Sport begleitet mich immer. Auch wenn ich mit meinen Freunden unterwegs bin und versuche abzuschalten, kommt der Nächste und will mit mir ringen. Oder Darko, zeig mir das. Oder wie kann man das? Oder Darko, ich mach dich fertig. Also, der Sport ist immer da. Ja, ich habe einen Hund, sie heißt Ronda. Ich habe ihr den Namen gegeben, da habe ich mit einem Freund, Benji heißt er. Das war die UFC, wo Ronda, ich glaube, das erste Mal gekämpft hat. Und wir haben einfach gesagt, ja, wenn die gewinnt, und da hätte ich den Hund kriegen sollen. Und da habe ich gesagt, ja, na, wenn Ronda gewinnt, heißt mein Hund Ronda. Ja, sie hat gewonnen und jetzt ist sie Ronda. Wenn ich kein Kämpfer wäre, ich glaube, ich meine das ernst jetzt, ich wäre Lehrer. Entweder Geschichtslehrer und Mathematik. Denkt man gar nicht, aber ich meine das ernst. Ich muss sagen, ich habe Mathe früher so gehasst. Und dadurch, dass mein Vater Mathe-Professor war, war das noch schlimmer bei mir. Aber mit der Zeit dann später habe ich herausgefunden, dass Mathe doch Spaß macht, oder? Und die Zeit doch viel schneller vergeht als bei den anderen Fächern, wenn man sich da konzentriert und da herumtut. Leben als Kämpfer, also es ist schon viel, was man opfern muss. Also es ist nicht, du kannst da jetzt vergessen, mit deinen Freunden in der Nacht abzuhängen, fortzugehen, weil du musst immer fit sein für den nächsten Tag. Viele Leute sehen ja gar nicht, was sie machen. Ja? Die glauben, wir steigen rein in den Käfig oder Ring und boah, in einer Minute, der kriegt so viel Geld. Ja? Aber die Leute sehen nicht, wie viel Arbeit dahinter steckt. Ja? Die ganze Diät, die Sachen, auf was man verzichten muss. Aber mit der Zeit genießt du es, weil du dir denkst, es hat nicht jeder erlebt das, was wir erleben. Ja? Also sollte man das genießen. Um ein MMA-Kämpfer zu sein, sollte man eigentlich alles trainieren. Du solltest deinen Standkampf verbessern, du solltest deinen Boden verbessern. Du musst eigentlich alles verbessern, ja, um der komplette Kämpfer zu werden, weil du weißt nie, was dich im Ring erwartet. Ja. Wenn du einen Top-Ringer kriegst und du keine Ahnung hast vom Ringen, dann sieht es schlecht für dich aus. Ja. Wenn du einen starken Stand-Up-Fighter kriegst und du nicht mit den Schlägen umgehen kannst, kann es böse für dich enden. Das heißt, meiner Meinung nach, man sollte immer schauen, dass man sich in jedem Bereich weiterentwickelt. Ja, da gibt es schon einige Sachen, die ich mir anschaue, um mich zu motivieren. Also ich glaube, jeder von euch kennt Dragon Ball Z, oder? Ich glaube, ich hau mir einmal den Intro-Song rein und ich bin schon im Auto. Ernährung ist ganz wichtig für den Sport. Das heißt, je nachdem, wie gut du isst, so fühlst du dich am nächsten Tag und je nachdem ist auch die Leistung im Training. Das heißt, sicher hin und wieder gibt es Cheat Days und dann isst du, was du willst. Und man merkt das auch im Training, sobald du dich besser fühlst und nicht so schnell müde wirst wie die anderen, dann bist du stolz auf dich und dann kriegst du automatisch mehr Disziplin. Aber wie gesagt, die Cheat Days bleiben immer noch. Mein erstes Training, also ich habe eigentlich als Kind angefangen mit Judo, 4 Jahre Judo trainiert, aber an das kann ich mich nicht mehr erinnern. Ich meine, nicht an den ersten Tag, an den Sport schon, aber mein erstes Training war im Boxen und ich kann mich erinnern, ich bin im Gym herumgelaufen und habe jeden gefragt, wie man bandagiert. Mein erstes MMA-Sparring, das war richtig wow. Das ist auch möglich und es war richtig wild, aber es hat Spaß gemacht. Danach denkst du einfach, das ist das gleiche wie im Prater, ja? Da fährst du einmal mit deinem Orgengerät und denkst dir wow und danach, wenn du runterkommst vom Schock, denkst du, ja, nochmal. Die Trainer sind sehr wichtig, das heißt,
Die Trainer bilden auch das Team und desto stärker das Team, desto stärker bist du. Und er macht sehr viel aus. Ja. Wenn der Trainer nicht passt und das Klima nicht passt, dann passiert es nur, dass die Leute verschwinden. Also ist ganz wichtig, also ein wichtiger Punkt. Also ich muss sagen, am Anfang, wo ich angefangen habe zu kämpfen, da war ich einen Monat vorher schon nervös. Jede Nacht, die ich schlafen gegangen bin, habe ich daran gedacht und habe Schmetterlinge im Bauch gehabt. Aber mit der Zeit, ich glaube, das ist alles Routine. Das heißt, jetzt bin ich nicht mehr so nervös vom Fight. Vielleicht ganz wenig bei der Abwaage, aber ansonsten erst ein Kampftag, so als ob ich nicht mal kämpfen würde. Also ich bereite mich auf meine Gegner dementsprechend vor, ich schaue mir die Kämpfe an von den Gegnern. Ich suche immer, also meine Trainer suchen auch, schauen nach. Sie suchen seinen Background, mit wem trainiert er, wann hat er trainiert, wann hat er angefangen. Seine letzten Fights sind überhaupt wichtig. Stärken und Schwächen analysieren und dann treffen wir uns privat und machen unser Gameplan, die Strategie auf jeden Fall. Ja, bei den Abwagen schaue ich eigentlich den Gegner nie in den Augen. Ich weiß nicht, ich habe keine Lust, ihn anzuschauen. Eigentlich nur, weil ich ihn verprügeln will im Ring. Es ist Sport, ja, man soll immer noch Respekt zeigen. Ja. Aber eins zeige ich ihm schon bei der Abwaage, dass ich nicht gekommen bin, um zu verlieren. Ich bin da, um zu gewinnen. Das heißt, egal was morgen passiert, ich werde es ihm so schwer wie möglich machen im Kampf. Also er wird kein leichtes Spiel haben. Was beim Walk-In passiert, das ist das geilste Gefühl. Das sind diese 2-3 Minuten, wo du rausgehst und du musst wirklich lernen, diesen Moment zu genießen. Das heißt wirklich die Show, deine eigene Musik, die ganzen Leute. Ja, unbeschreiblich. Ich glaube, das ist eins der geilsten Sachen in dem Sport. Die letzten 10 Sekunden, bevor der Kampf beginnt, ja, eigentlich hörst du nur die Anweisungen noch vom Referee und dann weißt du, du gehst zurück, es ist einfach unbeschreiblich, die Lichter und eine Stimme nur, die du hörst im Ring und dann weißt du schon, jetzt wird entweder klatschen wir ab oder nicht oder es geht gleich los. Wie sich ein Sieg anfühlt, also ich glaube, das dauert mal. Das sind 10, 20 Sekunden, die dir keiner nehmen kann. Das sind, jetzt, ich will nicht eingebildet wirken, ja, aber du bist da wirklich, erstens, du kannst stolz sein auf dich und du denkst, ich habe es geschafft und es ist einfach ein geiles Gefühl, kann ich nicht sagen. Alter. Egal wie außer Atem du bist, egal wie verletzt du bist, da denkst du einfach nur, geil, ich mach's nochmal. Es gibt schon Kämpfe, an die ich mich nicht erinnern will, zum Beispiel, wo ich weiß, ich hätte es viel besser machen können oder wo ich weiß, das war einfach viel zu früh, den Kampf anzunehmen. Aber ja, aus Fehlern lernt man. Die Schattenseiten an dem Sport sind eigentlich das Gewicht machen. Das heißt, die Leute sehen oft nicht, wie die Kämpfer eigentlich darunter leiden, um ihr Gewicht zu erreichen. Das sind wirklich Sachen, manchmal mein Hund kriegt besseres Essen als ich. Ich glaube, das ist der schlimmste Kampf vor dem Hauptkampf. Mein schlimmstes Erlebnis beim Weightcut, ja, ich habe da eigentlich kein Salz essen dürfen in der letzten Woche. Und dann habe ich Shrimps gegessen und ich habe damals geglaubt, da ist kein Salz drin, aber da war Salz drin. Und dann war ich damals in der Sauna und normalerweise brauche ich in der Sauna 1 Stunde für 3,5 Kilo. Ich habe 2 Stunden für 2 Kilo gebraucht. Ich habe mein Leben nicht gebracht, das war so schlimm. Und am Ende habe ich es doch geschafft, und ich konnte es mir nicht erklären, warum funktioniert es diesmal nicht. Und es waren nur die verdammten Shrimps. Meine Vorbilder im Kampfsport sind es, ich glaube vom Ringen her, der Stil gefällt mir am meisten von Khabib Nurmagomedov. Ich glaube, der ist eine Bestie in dem Bereich. Den Sport machen ganz verschiedene Leute. Das heißt, du hast von Studenten, Verkäufer, Anwälte, Richter, Ärzte, Sanitäter, Polizisten, sehr viele Beamte. Natürlich hin und wieder gibt es ein paar Idioten, aber wo gibt es die schon nicht?
Ich glaube, dass jeder Mensch das Kämpfen in sich hat. Sobald es ums Überleben geht, weckt jeder Mensch seinen Urinstinkt. Und sobald Druck herrscht, kann jeder Mensch zum Fighter werden. Ich glaube, manche Kämpfer haben schon oft Angst vor der Zukunft, aber ich denke nicht an die Zukunft, weil das Leben ist eigentlich ein Abenteuer und du lebst von jedem Tag auf den anderen. Das heißt, wenn ich jetzt weiß, ich arbeite 40 Jahre in diesem Büro und werde da in Pension gehen, was ist daran noch spannend? Und ich finde, unser Leben ist da wie im Buch.